Schon nach dem ersten Kennenlernen, wenn der Himmel ist noch voll von Sternen, stellt sich bei mir oft die Frage, ob ich weitere Schritte wage. Denn die Vergangenheit zeigte oft, ich hatte mir zu viel erhofft. Der Wunsch bei mir nach fester Bindung führte bei dir zu größter Überwindung. Was für dich groß und mächtig, war für mich klein und nichtig. Atemberaubend und atemraubend sind eben nicht die gleiche Sache. Und egal, was ich mache, ob ich weine oder lache, du hast dich längst entfernt. Und ich, meine Lektion noch nicht gelernt. Es tut mir weh zu sehen, wie meine Augen dich anschauen und flehen. Bleibe bei mir, in meiner Nähe, in meinem Leben, einfach hier. Erst fühlte es sich an wie Schicksal, am Ende war es für uns beide eine Qual. Du fühltest dich ständig eingeengt, von meinem Verhalten eingedämmt. Dabei wollte ich dir deine Freiheit lassen, keine Gelegenheit verpassen, dir zu zeigen, wie sehr ich dich mag. Durchhalten, tapfer sein und stark. Du verhieltest dich unfärmig gegenüber. Und trotz vieler trüber Momente und allzu viel Last, hätte ich doch nichts davon verpasst. Heute trage ich viele Narben. Die Wunden sind nicht mehr frisch, doch in allerlei Farben. Ich lerne stetig weiter. Und mein Horizont ist durchaus breiter. Ich bin stolz auf die Person, die ich heute darstelle. Sie ist stark. Das auf alle Fälle. Und hätte es dich nicht gegeben, mit all den Erschütterungen und all dem Beben, wäre ich nicht da, wo ich heute bin. Auf dem Weg nach oben. Denn da will ich hin.